أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Und Demut im Leben des heiligen Propheten sallallahu gesprochen. Auch heute wird dieses Thema fortgeführt. Welches Niveau seine Demut hatte, pflegte er anhand alltäglicher Kleinigkeiten zum Ausdruck zu bringen. So wird von Hazrat Yahya ibn Kasir überliefert, dass der heilige Prophet sagte: Ich esse genauso wie ein Sklave isst und sitze genauso wie ein Sklave sitzt, denn auch ich bin nur ein Diener. Das heißt, der Hochmut, die Selbstbezogenheit und die Zurschaustellung von Anführern und Reichen wohnen mir nicht inne. Ebenso gibt es eine Überlieferung von Hazrat Anas, dass der heilige Prophet sallallahu eine Kamelstute namens Asba besaß. Sie war so schnell, dass kein anderes Kamel sie überholen konnte. Ein Beduine kam auf einem jungen Kamel angeritten und in einem Wettrennen überholte dieses Kamel Asba. Dies missfiel den Muslimen sehr, dass Asba zurückgeblieben war und er sie überholt hatte. Oder dass er sein Kamel hätte aufhalten sollen, selbst wenn sie im Begriff war, überholt zu werden, dass es sich um die Kamelstute des heiligen Propheten handelte. Der heilige Prophet jedenfalls sagte dazu, über ihrem Verhalten, er sagte, es ist Allahs Recht, dass er das, was er in dieser Welt erhöht, auch wieder herabsetzt. Das bedeutet, dass es darin keinen Grund für Verärgerung gibt, denn das ist das Wirken Allahs. Dinge kommen auch, die Aufstände kommen auch wieder herunter. Gewöhnliche Menschen verspüren bei solchen Anlässen Neid, doch der heilige Prophet hatte stets das Wesen Allahs vor Augen und wollte der Welt ausschließlich seine Überlegenheit aufzeigen. In welch einer Demut er das sagte, das ist kein Grund, wütend zu werden, keineswegs. Denn dadurch sieht man sogar, offenbart sich die Erhabenheit Allahs. Dann gibt es ein weiteres Beispiel für seine Demut. Umar berichtet: Ich bat den heiligen Prophet darum, das Umrah zu vollziehen. Der heilige Prophet gewährte mir dafür die Erlaubnis und fügte noch hinzu: O mein Bruder, vergiss mich nicht in deinen Gebeten. Hazrat Umar berichtet, der Prophet sprach damit etwas aus, für das ich nicht einmal dann eine größere Freude empfinden würde, wenn mir im Gegenzug die ganze Welt gegeben worden wäre. Allah hat es zur Pflicht gemacht, das Durud auf den heiligen Propheten zu senden und hat dies auch als Voraussetzung für die Erhörung von Gebeten festgelegt. Doch seine Demut ist so dermaßen, dass er seinem Gefährten sagt, dass er für ihn beten solle. Er sah es nicht als gering und noch jene kleine Arbeit führte er selbst durch und lehrte dies auch anderen, wie das gemacht werden sollte. In einer Überlieferung berichtet Hazrat Abu Sayyid Khudri anhu, dass der heilige Prophet sallam, einst an einem Jungen vorbeikam
der dabei war, das Fell eines Schafes abzuziehen. Er schob ihn beiseite und sagte, tritt zurück, damit ich dir die richtige Methode beibringen kann. Denn ich glaube nicht, dass du da Erfahrung hast. Daraufhin führte er seine Hand zwischen dem Fell und das Fleisch und schob sie so tief hinein, bis sie zur Achsel verschwand. Dann sagte er, mach es so, o Junge. Auf diese Weise zieht man das Fell ab. Er hat sowohl seine Arbeit erledigt, als auch ihm das beigebracht. Dann gibt es auch eine weitere Überlieferung, wie er mit Demut die Arbeit anderer erledigte. Hazrat Chababs Tochter überliefert, dass sie mit einer Ziege zum heiligen Propheten kam, damit es gemolken würde. Er band es fest und molk es. Dann sagte er, bring mir ein großes Gefäß von dir. Als sie mit dem Gefäß kam, sagte er, nein, bring ein noch größeres Gefäß. Sie holte ein größeres Gefäß und er melkte darin die Milch, bis es voll war. Dann sagte er, trink auch selbst davon und lass auch deine Nachbarn davon trinken. Sicherlich war er sich bewusst, dass die Milch durch den Segen seines Gebets außergewöhnlich vermehrt war, weshalb er anordnete, diesen Segen auch mit anderen zu teilen. Zu diesem Zeitpunkt wurde die doppelte Menge an Milch aus der Ziege gemolken. Auch in Bezug auf das Grüßen und das Verhalten bei Versammlungen finden wir Beispiele für seine Demut und seine erhabenen moralischen Eigenschaften. So berichtet Hazrat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, wenn eine Person vor dem heiligen Propheten trat, dann begrüßte er ihn, schüttelte seine Hände mit ihm. Er zog seine Hand nicht von ihm, bis die Person nicht selbst seine Hand zurückzog. Auch wandte er sein gesegnetes Gesicht niemals ab, bis die andere Person sich selbst abwandte. Zudem wurde er nie dabei beobachtet, wie er vor seinem Sitznachbarn die Knie ausstreckte. In einer Überlieferung heißt es, Abu Musanna Amluki überliefert, dass der heilige Prophet sallam, und die Propheten vor ihm, Friede sei auf ihn, dass sie sich beim Gehen auf einen Stab stützten. Dieser Stab diente nicht dazu, Respekt einzuflößen oder Erhabenheit zu demonstrieren, sondern es war vielmehr ein Ausdruck der Demut vor Allah, und die Demut des heiligen Propheten übertraf die aller anderen. Darüber hinaus lehrte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Demut auf eine äußerst weise Art. So berichtet Ibn Hazm, dass sich vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Kamelhirten und Ziegenhirten gegenseitig mit ihrem Stolz überboten. Jeder prahlte. Die Kamelbesitzer, die mehr Kamele hatten, behaupteten, wir sind höher gestellt als ihr und verfügen über größeren Reichtum. Die Ziegenbesitzer hingegen sagten, wir sind mehr. Als diese Auseinandersetzung stattfand, begab sich der heilige Prophet dorthin und sagte, Moses wurde als Prophet gesandt und hütete Ziegen. David wurde auch als Prophet gesandt und hütete Ziegen. Und auch ich wurde als Prophet entsandt. Und auch ich pflegte die Ziegen meiner Familie am Ort Ajad zu hüten. Damit gab er den Prahlenden eine Ermahnung und spendete gleichzeitig jenen Trost, denen gegenüber man sich überheblich verhielt, also den Ziegenhärten, die herabgewürdigt wurden. Die Erwähnung von Ajiyat bezieht sich auf einen Ort in Mekka nahe Safa, der auch anders Jiyad genannt wird.
Es gab keinerlei Stolz in ihm. Auch den Armen begegnete er in Demut und sprach ihnen Trost zu. Hazrat Anas bin Malik radiallahu anhu überliefert, dass unter jenen, die in den Dörfern lebten, es eine Person gab, sein Name war Zahir. Er pflegte für den heiligen Propheten ländliche Geschenke mitzubringen, die dort üblich waren. Und wenn er aufbrach, verabschiedete ihn der heilige Prophet stets mit reichlich Proviant und Gütern. Der heilige Prophet zusammen sagte, Zahir ist unser Beduinenfreund, also unser ländlicher Freund, und wir sind seine städtischen Freunde. Eines Tages bot Zahir auf dem Markt einige seiner Waren zum Verkauf an, als der heilige Prophet herantrat und ihn von hinten umarmte. Zahir konnte den heiligen Propheten nicht sehen und rief, wer ist es? Lass mich los. Als er sich aber umdrehte, erblickte er den heiligen Propheten und er begann, seinen Rücken noch enger an die gesegnete Brust des Propheten zu drücken. Der heilige Prophet rief so dann aus, wer kauft diesen Sklaven? Zahir erwiderte, O Gesandter Allahs, in diesem Fall werden Sie an mir ein Verlustgeschäft machen. Wer sollte mich schon kaufen? Daraufhin entgegnete der heilige Prophet, bei Allah bist du jedoch kein Verlustgeschäft. Oder er sagte, vor Allah bist du überaus wertvoll. Also Muslim Maud hat diese Begebenheit in einer Khutbah auch erwähnt und sagte, ein Gefährte des heiligen Propheten sah aufgrund eines angeborenen Mangels sehr unansehnlich aus, also hatte kein schönes Äußeres. Zudem war er extrem arm, sein Körper und seine Kleidung waren stets staubbedeckt. Genau in diesem Zustand, voll mit Schweiß gebadetem Zustand, verkaufte er auf dem Markt einige Waren. Dieser Gefährte besaß jedoch etwas, das im Herzen des heiligen Propheten von hohem Wert war. Er schätzte ihn sehr. Genau in diesem Zustand, als er von sich selbst abkam und sich vor sich selbst auch ekelte, er war der Meinung, dass er verstaubt sei und hatte auch Schamgefühl davor, kam der heilige Prophet zusammen von hinten und so wie man mit Kindern spielt, schloss er seine Augen. Er fand aber heraus, dass das die Hände vom heiligen Propheten zusammen sind, weil der heilige Prophet sehr wenige Haare am Körper hatten. Und durch das Ertasten wurde es ihm bewusst. Daraufhin begann auch er aus Liebe seinen eigenen Körper an dem des heiligen Propheten zu reiben. Obwohl der Körper und die Kleidung seiner Heiligkeit dadurch schmutzig wurden, nahm der heilige Prophet es nicht im geringsten übel. Also legte er seine Hand auf ihn und rief, das ist mein Sklave. Gibt es jemand, der ihn kaufen möge? Er war davon so ergriffen, gemeint der Gefährte, dass er zum heiligen Propheten zusammen sagte, mein Meister, dies ist eine nutzlose und wertlose Sache. Wer würde mich denn schon kaufen? Der heilige Prophet erwiderte, ganz und gar nicht. In den Augen Allahs ist es immens wert. Hassan bin Ali beschrieb an einer Stelle den erhabenen Charakter, die demütige und würdevolle Umgangsform mit den Menschen des heiligen Propheten sowie seine ehrfurchtgebietende Erscheinung. Er sagte, ich fragte einst meinen Onkel mütterlicherseits Hind bin Abi Hala nach dem gesegneten Äußeren des Gesandten Allahs sallallahu alaihi wasallam. Er pflegte die äußere Erscheinung des heiligen Propheten auf vortreffliche Weise zu beschreiben und ich wünschte, dass er mir etwas davon erzähle. Daraufhin sagte er, dass der heilige Prophet von ehrfurchtgebietender und schöner Gestalt war. Sein gesegnetes Gesicht leuchtete wie der Vollmond. Dann überlieferte er den vollständigen Überlieferung. Er beschrieb das, Hazrat Hassan erzählt weiter, ich hielt diese Überlieferung eine Zeit lang von Hazrat Hussein geheim. Als ich ihm dann alle Informationen mitteilte, die er, also der Onkel, mir gegeben hatte, erfuhr ich, dass er mir in dieser Angelegenheit bereits zuvor gekommen war.
Er hatte ihn schon vor mir über all das befragt, was auch ich ihn gefragt hatte. Zudem stellte sich heraus, dass er sogar seinen Vater über das Kommen und das Gehen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und über dessen äußeres Erscheinungsbild ausgefragt hatte und dabei kein einziges Detail ausgelassen hatte. Also Imam Hussein berichtet, ich fragte meinen Vater, wie sich der heilige Prophet verhielt, wenn er das Haus betrat. Davor waren die Sachen, wie er sich außerhalb des Hauses verhielt. Er sagte, also der Vater von Ali, wenn der heilige Prophet nach Hause kam, teilte er seine Zeit in 3 Abschnitten. Ein Teil widmete er Allah, dem Erhabenen. Ein Teil widmete er seiner Familie und ein Teil für sich selbst. Dabei übermittelte er durch ausgewählte, seinen eigenen Teil wiederum teilte er nochmals zwischen sich und Menschen auf. Dabei übermittelte er durch ausgewählte Gefährten den einfachen Menschen religiöse Lehren mit, sodass nichts von ihnen zurückbleibt. In seiner Biografie sah die Zeiteinteilung für die Umma auch so aus, dass er den verdienstvollen Mitgliedern der Umma den Vorrang bei der Gewährung einer Audienz einräumte, und zwar gestaffelt nach ihrem Rang und religiösen Belangen. Einige von ihnen hatten ein Anliegen, andere 2, andere mehrere. Er beschäftigte sich eingehend mit der Erfüllung ihrer Bedürfnisse. Auf ihre Fragen hin betraute er sie mit Aufgaben, die zu ihrer eigenen Reform und der gesamten Umma beitragen, und wies sie auf Dinge an, die für sie zu großem Nutzen waren. Er sagte, diejenigen, die unter euch anwesend sind, sollen denjenigen, die abwesend sind, auch diese Sachen weitervermitteln. Und bringt zu mir das Anliegen jenes Menschen, der selbst es nicht tun kann. Denn wenn jemand das Bedürfnis einer Person bis zum Vorgesetzten bringt, dann wird Allah am Tag des jüngsten Gerichtes Standhaftigkeit verleihen. Darin liegt auch eine Lektion für Amtsträger, die an verschiedenen Orten eingesetzt sind. Sie sollten stets an die Zentrale die Anliegen der Bedürftigen weiterleiten. Bei ihm wurden auch genau solche Themen besprochen und er akzeptierte von niemandem ein anderes Ansinnen. Die Menschen kamen als Suchende zu ihm, gingen niemals ohne etwas zu empfangen. Und sie empfingen immer das Gute. Er, also Hazrat Imam Hussein, berichtet, dann fragte ich meinen Vater über das Verhalten des heiligen Propheten, wenn er rausging. Was der heilige Prophet in dieser Zeit machte, er sagte, der heilige Prophet sprach nur, wenn es einen Sinn hatte. Er verband die Herzen der Gefährten und schreckte sie niemals ab. Er ehrte die angesehenen Persönlichkeiten jedes Volkes und setzte sie als Verwalter über ihre Leute an. Er mahnte die Menschen zur Wachsamkeit und übte selbst Vorsicht ihnen gegenüber, ohne dass dies seiner stets fröhlichen und freundlichen Art im Umgang mit ihnen den geringsten Abbruch getan hätte. Das heißt, er warnte zwar, wenn Zweifel bezüglich einer Person bestanden, aber niemals auf eine solche Art, die sein persönliches Verhalten änderte. Vielmehr begegnete er jedem mit vortrefflichen Sitten. Natürlich ließ er dort Vorsicht walten, wo es geboten war, denn unter den Leuten, die man trifft, gibt es auch zwielichtige Menschen. Er achtete auf seine Gefährten, erkundigte sich bei den Leuten nach dem Befinden der Menschen. Er lobte das Gute und bestärkte es, während er Schlechtes als solches aufzeigte und dessen Einfluss brach. In allen Angelegenheiten wahrte er den Mittelweg und war frei von aller Art von Widerspruch. Er ließ niemals Nachlässigkeit aufkommen, damit die Menschen nicht unachtsam wurden. Er war auf jede Situation vorbereitet, auf alles gefasst. Er blieb weder hinter dem Recht zurück, noch überschritt er dessen Grenzen. Er tat stets genau das, was das Recht erforderte. Diejenigen Menschen standen ihm am nächsten, die die Besten waren. Den höchsten Rang genoss bei ihm derjenige, der das größte Wohlwollen für alle hegte. Die höchste Stufe besaß bei ihm jemand, der gegenüber anderen die größte Anteilnahme an Hilfsbereitschaft zeigte. Die höchste Stufe hat also derjenige inne, der mit den Menschen Mitgefühl zeigt
und ihnen beisteht. जो हमदर्दी और मुआवनत में दूसरों से सबसे अच्छा होता है। दर्जे में सबसे बड़ा वो है Und wer darin herausragte, stand ihm am nächsten. Und er schätzte ihn sehr. Hazrat Imam Hussein erzählt weiter. Dann fragte ich nach der Zusammenkunft des heiligen Propheten und er antwortete, er gedachte, Allah stets beim Aufstehen und beim Sitzen. Wenn er zu einem Volk ging, setzte er sich stets dorthin, wo die Versammlung endete. Und genau das ordnete er auch anderen an. आप उठते बैठते जिक्र इलाही करते और जब किसी कौम के पास जाते तो जहाँ मजलिस खत्म होती Jedem seiner Begleiter gab er sein Recht, sodass niemand auf den Gedanken kam, ein anderer sei geehrter als er selbst. Wenn sich jemand zu ihm setzte, um ihm sein Anliegen vorzutragen, widmete er ihm seine volle Aufmerksamkeit, bis die Person von sich aus wieder aufstand und ging. Wenn jemand ihn um die Erfüllung eines Bedürfnisses bat, schickte er niemals zurück, ohne ihm entweder etwas zu geben oder auf sanfteste Weise mit ihm zu sprechen. Also wer mit einem Anliegen kam, dem gab er etwas, आप उसे बगैर दिए und wenn er dazu nicht in der Lage war, antwortete er auf äußerliche milde Art. Sein fröhliches Wesen, seine Großzügigkeit के लिए आता und seine vortrefflichen Sitten galten alle. Er war für sie zu einer Vaterfigur geworden. In Bezug auf Rechte waren bei ihm alle gleich. Seine Versammlung war eine Versammlung des Wissens. आप उनके लिए बाप हो गए थे हकूक के लिहाज से आपके नज़दीक सब बराबर थे आपकी मजलिस Seine Versammlung der Geduld und der Vertrauenswürdigkeit. Darin wurde niemals Stimme erhoben, keine ehrwürdigen Dinge entwürdigt und nicht die Schwächen anderer preisgegeben. Alle waren untereinander gleich, unterschieden sich lediglich durch ihre Rechtschaffenheit. सब आपस में बराबर होते और तकवा के Man respektierte die Älteren und hatte Erbarmen mit den Jüngern. Heute werden oft gegenseitig Schwächen bloßgestellt. Das gab es in seiner Versammlung niemals. Es war nicht so, dass einem Fremden nichts gegeben wurde. Auch um ihn kümmerte man sich aufmerksam. Der weiße Messias sagt, Menschen, die sich der Zufriedenheit Allahs hingeben, begehren keine Ränge oder Führungsposition. Sie ziehen das Zurückgezogensein und den Genuss des Einsamen खुदा की रजा में फ़ानी लोग eher. नहीं चाहते Doch Allah zieht sie regelrecht hervor und erweckt sie zur Besserung der Menschheit. Auch unser heiliger Prophet pflegte sich in der Höhle aufzuhalten und wünschte nicht, dass irgendjemand von ihm Kenntnis nahm. Letztlich führte Allah ihn hinaus und übertrug ihm die Bürde, der Welt Rechtsleitung zu bringen. Tausende von Dichtern kamen zum heiligen Propheten und rezitierten Gedichte zu seinem Lob. और नहीं चाहते थे कि उनका किसी को पता भी हो आखिर खुदा ने उनको बाहर निकाला और दुनिया Verflucht ist jedoch das Herz, das meint der heilige Prophet, habe sich aufgrund dieser Lobpreisungen aufgeblasen, Gott bewahre, sich also darauf gefreut. और आपकी तारीफ में शेर कहते थे Er betrachtete solches Lob vielmehr wie einen toten Wurm. Wahres Lob ist jenes, das Gott vom Himmel herab ausspricht. Solche Menschen sind gänzlich in der persönlichen Liebe zu Gott versunken. Sie kümmern sich nicht um das Lob und die Anerkennung der Welt. Diese Stufe ist von solcher Art, dass Gott vom Himmel und vom Thron herab ihr Lob verkündet. Weiterhin sagt der verheißene Messias, ein christlicher Mensch kam zu unserem Propheten, sallallahu alaihi wasallam. कि खुदा आसमान Der heilige Prophet erwies ihm große Ehre und große Gastfreundschaft. Er war sehr hungrig. Der heilige Prophet gab ihm genügend zum Essen, dass er völlig satt wurde. Für die Nacht überließ er ihm seine eigene Decke. Als der Gast einschlief, erlitt er einen so heftigen Durchfall, dass er es nicht mehr zurückhalten konnte und die Decke beschmutzte. Am Morgen dachte er, dass der heilige Prophet wird sich beim Anblick seines Zustands ekeln. Vor lauter Scham machte er sich davor weg. Als die Leute es sahen, berichteten sie es dem heiligen Propheten, dass der christliche Gast die Decke verunreinigt und seinen Durchfall verschmiert hatte. शर्म के मारे वो निकल कर चला गया Der Prophet erwiderte, gib sie mir, damit ich sie waschen kann. हजरत से अर्ज की Die Leute sagten, O Prophet Allahs, warum sollten sie das machen? Wir sind doch hier und werden das reinigen. आप कर गया इसमें दस्त फिरा हुआ है Der heilige Prophet sagte, er war mein Gast und deshalb ist es meine Aufgabe. लोगों ने अर्ज किया कि हजरत Er stand auf, ließ Wasser bringen und begann es selbst zu säubern. हम साफ कर देंगे हजरत ने फरमाया In äußerster Demut reinigte er den Schmutz seines Gastes. Als der Christ bereits eine Meile weit gegangen war, fiel ihm ein, खुद ही साफ करने लगे dass er sein Kreuz aus Gold auf dem Bett vergessen hatte. Er kehrte zurück und sah, dass der Prophet die Exkremente selbst ईसाई जब एक कोस निकल von der Decke reinigte. को याद आया कि उसके पास जो सोने Er war zutiefst betreut und sagte, hätte ich dies reinigen müssen, hätte ich das niemals gewaschen. Er realisierte, das macht es doch deutlich, खाना को रजाई पर से dass ein solcher Mensch, der so viel Erhabenheit und Demut besitzt, muss wahrscheinlich wirklich von Allah sein. मैं कभी इसको ना
Dann wurde er zum Muslim und nahm den Islam an. Auch bei der ersten Offenbarung, die der heilige Prophet empfing, zeigte sich seine Demut und Bescheidenheit. Also Muslim beschreibt das Ereignis in der Höhle Hira und sagt, die allererste Offenbarung wurde in der Höhle Hira herabgesandt. Als Gabriel, dem Gesandten Allahs, vor ihm erschien und sagte, Ikra, also lies. Als Antwort sagte der heilige Prophet, Ma ana bikare, ich kann nicht lesen. Das bedeutet, diese Bürde solle ihm nicht auferlegt werden, denn zu jedem Zeitpunkt lag kein Buch vor ihm vor, das er hätte lesen können. Vielmehr sollte er das, was Gabriel ihm vorgab, mündlich wiederholen. Doch er drückte seine tiefe Demut aus. Da Allah jedoch genau ihn für diese Aufgabe auserwählt hatte, wurde er wiederholt aufgefordert, lies. Als er schließlich zum dritten Mal aufgefordert wurde, las er. Der Engel ließ ihn diesen Vers rezitieren. Ikra bismi rabbika allazi khalaq. Lies im Namen deines Herrn, der dich erschuf. Im Zusammenhang mit dieser Begebenheit schreibt also Muslim an einer anderen Stelle in seiner Exegese, in Tafsir Kabir, ein sehr großen Kommentar. Es scheint bei der Auslegung der Surah Al-Qasr zu sein. Als sie ihm die Offenbarung erhalten hat, brachte er einen außergewöhnlichen Beweis seiner Demut. Wir sehen, dass andere Menschen, wenn sie eine Offenbarung empfangen oder einen Traum haben, sogleich zu den Leuten eilen und es ihnen erzählen und sagen, dass sie das und das offenbart bekommen haben. Dann kam Gabriel zum heiligen Propheten und forderte ihn auf Ikra, lies. Er sagte, Ma'ana bikarin, ich kann gar nicht lesen. 3-mal wiederholte er das, doch als er erkannte, dass von Seiten Allahs darauf bestanden wurde, kam er dem Befehl nach, und zwar mit solchem Mut, dass er nicht wie Hazrat Moses darum bat, mein Herr, gib mir einen weiteren Begleiter, sondern nahm diese ganze Last auf sich allein auf und bat nicht um einen Gefährten zur Unterstützung. Also Muslim sagt weiter, ein weiteres Beispiel für seine Demut lautet, eines Tages erkrankte ein Ansari und der Prophet suchte ihn auf, um sich um ihn zu kümmern. Für den Rückweg stellte ihm dieser Ansari ein Pferd als Reittier zur Verfügung, wies seinen Sohn an, begleitete den heiligen Propheten. Vielleicht fällt es ihm schwer, jemand andere zu finden. Das bedeutet, falls sich kein anderer Weggefährte finden würde. Und es bringt das Pferd auf dem Rückweg wieder mit. Nach kurzer Zeit kam sein Sohn zurück. Der Vater fragte den Sohn, ich habe dich doch mit dem heiligen Propheten geschickt. Wieso bist du schon wieder zurück, damit du auch auf ihn beschützen kannst und auch das Pferd zurückbringen kannst? Und du bist aber schon zurück. Der Sohn antwortete, ich war gezwungen zurückzukommen. Als der heilige Prophet nach draußen trat, sagte er zu mir, setz dich hinter mich. Ich erwiderte, o Gesandter Allahs, zu einer solchen Respektlosigkeit bin ich nicht in der Lage. Der heilige Prophet sagte, dann kann ich es ebenso wenig ertragen, dass du zu Fuß gehst, während ich auf dem Pferd reite. Entweder reite mit mir oder kehre zurück nach Hause. Er sagte der Sohn, dass ich daraufhin nach Hause zurückgekehrt bin. Der heilige Prophet ging alleine auf seinem Pferd. In einer Überlieferung berichtet Abdullah, dass der heilige Prophet auf einer Matte schlief. Als er aufstand, waren die Abdrücke der Matte auf seiner Seite zu sehen. Er sagte, O Prophet Allahs, sollen wir ihnen nicht ein Bett bereiten? Er antwortete, was habe ich mit der Welt zu schaffen? Also sie sagten, wir können ihnen ein weiches Bett bereiten. Er sagte, was habe ich mit der Welt zu schaffen? Ich bin wie ein Reiter, der im Schatten eines Baumes rastet und dann weiterzieht und ihn verlässt. Im Sahih Bukhari gibt es eine Überlieferung von Hazrat Umar. Er berichtet, einmal suchte ich den heiligen Propheten auf. Er befand sich in seinem oberen Zimmer und lag auf einer Matte. Zwischen ihm und der Matte lag nichts anderes. Unter seinem Kopf befand sich ein Kissen aus Leder, das mit den Fasern von Dattelpalmen gefüllt war.
An seinen Füßen lag ein Haufen Blätter vom Akazienbaum. Und in der Nähe seines Kopfes hingen आपके और इस unge तौलिए के दरमियान कोई चीज़ न थी। ungegärte Tierhäute. सर के नीचे चमड़े का एक तकिया था। Ich sah auch die Abdrücke der Matte auf seiner Seite, die Matte, die dort ausgebreitet war, oder die Strohmatte, was auch immer es war. और आपके Er सर sagt, als ich das sah, begann ich zu weinen. Fragte, der heilige Prophet fragte ihn, was bringt dich zum Weinen? Ich antwortete, O Prophet Allahs. Der persische König und der römische Kaiser leben in dem Luxus, in dem sie leben. Und sie sind der Gesandte Allahs. Der heilige Prophet erwiderte, bist du denn nicht zufrieden damit, dass sie die Welt erhalten und wir das Jenseits? अक्सर आसाइश में हों जिसमें कि वो हैं और आप तो अल्लाह ताला के रसूल हैं। आपने फरमाया क्या तुम इस बात से खुश नहीं कि उनके लिए दुनिया हो और हमारे लिए आखिरत। Der verheißene Messias beschreibt ihm jenes Ereignis und sagt, die weltliche Enthaltsamkeit des heiligen Propheten war so geartet, dass Hazrat Umar ihn einmal aufsuchte. Er schickte einen Jungen voraus, um Einlass zu bitten. दुनियावी का ये Der heilige Prophet lag auf einer Matte aus Dattelpalmen. Als Hazrat Umar eintrat, setzte sich der Prophet auf. Umar bemerkte, dass der Raum völlig leer und keinerlei schmückende Einrichtung war. An einem Pflock hing ein Schwert. Und da war jene Matte, auf der er Sallam gelegen hatte, deren Abdrücke sich genauso auf seinem Rücken zeigten. Bei diesem Anblick begann Hazrat Umar zu weinen. का सामान उसमें नहीं Der heilige Prophet Sallam sagte, कोई तलवार लटक रही है O Umar, या वो चटाई है wieso weinst du? हुए थे। Umar antwortete, कान उसी तरह आपके पुश्ते मुबारक पर बने हुए थे। der persische König und der römische Kaiser verfügen über alle Mittel des Luxus, während sie doch der Gesandte Allahs und der Könige beider Welten in einem solchen Zustand leben. Der heilige Prophet sagte daraufhin, उनके हाथ O Umar, was habe ich mit der Welt zu schaffen? Ich lebe wie jener Reisender, der auf einem Kamel reitend sein Ziel ansteuert. Der Weg führt durch die Wüste. Und wegen der immensen Hitze erblickte er einen Baum, rastet in diesen Schatten und sobald sein Schweiß auch nur ein wenig getrocknet ist, zieht er weiter. ऊंट पर सवार मंजिल मकसूद को जाता हो, रेगिस्तान का रास्ता हो और गर्मी की सख्त शिद्दत की वजह से कोई दरख्त देखकर उसके साए में Auch gegenüber schlecht erzogenen Menschen zeigte er Milde und Hazrat Abu Huraira überliefert, dass ein Mann zum heiligen Propheten kam, um sein Recht einzufordern और आजिज़ी के आला अखलाक का मुज़ाहरा फरमाते थे। und tat dies in einem sehr harschen Ton. जनानों से Die Gefährten waren darüber sehr verärgert, doch der heilige Prophet sagte, lasst ihn, वसल्लम के पास आकर denn derjenige, der im Recht ist, darf das Wort ergreifen. भेजा अख्तियार किया। Da ich ihm schließlich sein Recht gewähren muss, hat er jedes Recht, so zu sprechen. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Kauft ein Kamel für ihn, gibt es ihm. क्योंकि हक वाले के पास अपनी बात कहने का हक है। Derjenige, die Gefährten sagten, वो बात कहने wir können kein Kamel finden, das seinem Kamel entspricht. से दे दो। Nur noch bessere. Der heilige Prophet sagte, साहबा ने कहा हमें dann kauft ein solches und gibt es ihm, denn der Beste unter euch ist derjenige, der seine Schulden auf die beste Weise begleicht. Heutzutage entstehen manchmal Streitigkeiten, weil Menschen, die nicht einmal die eigentliche Schuld zurückzahlen wollen und stattdessen darum streiten, den Betrag sogar noch zu reduzieren. सबसे बेहतर है। अब यहाँ बहुत झगड़े जो होते हैं Wenn wir diese Lehren verinnerlichen, könnten sich viele und Streitigkeiten wenden werden. और लड़ झगड़ रहे Genauso gibt es eine weitere Begebenheit, अगर ये चीज़ें हमें समझ आ जाएं als der heilige Prophet während der Eroberung von Mekka die heilige Moschee betrat, brachte Abu Bakr seinen Vater zum heiligen Propheten. Als der heilige Prophet ihn erblickte, sagte er, O Abu Bakr, du hättest nicht मस्जिद हराम diesen betagten alten Mann doch zu Hause lassen sollen. Ich wäre selbst zu ihm gekommen, um ihn zu treffen. करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए जब नबी करीम Hazrat Abu Bakr sagte daraufhin, O Gesandter Allahs, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया es steht ihm viel mehr, zu ihnen zu treten, anstatt dass sie ihn aufsuchen. मैं खुद उनके पास आ जाता। इस पर हज़रत अबू बकर ने अर्ज़ किया कि Abu Bakr ließ ihn vor dem heiligen Propheten Platz nehmen. Der heilige Prophet strich ihm über die Brust und sagte, nehmen Sie den Islam an und Sie werden Sicherheit finden. उनके पास तशरीफ़ Daraufhin nahm Abu Rafa den Islam an. वसल्लम के सामने बिठाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सीने पर हाथ फेरा और फरमाया कि इस्लाम ले आएं, Genauso सलामती में आ जाएंगे। gibt es auch Überlieferungen über sein bescheidenes Leben zu Hause. Hassan इसी तरह überliefert, die Türen des heiligen Propheten standen für alle offen. Weder stand ein Türsteher für ihn Wache, noch wurden ihm morgens und abends Speisen in riesigen Gefäßen serviert. Das heißt, es wurden keine luxuriösen Gerichte aufgetischt. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
Wer auch immer den heiligen Propheten treffen wollte, konnte ihn problemlos aufsuchen. Er saß auf dem Boden und stellte auch sein Essen auf den Boden, trug einfache, grobe gewegte Kleidung. खाने को नहीं पेश होते थे। Er ritt auf einem Esel, ließ andere Personen hinter sich aufsitzen आसानी से आप से मिल सकता था। und leckte nach dem Essen seine Finger ab, womit er sie säuberte. खाना भी ज़मीन पर रखते, सादा और Also das heißt, dass er sie reinigte. पहनते, गधे गधे पर सवार होते, In Bezug auf das Ablecken der Finger gibt es im Sahih Bukhari ein Hadith, in dem der heilige Prophet sagte, dass man nach dem Essen die Finger ablecken sollte, bevor man die Hände reinigt, also wäscht. ये उंगलियां चाटने के बारे में भी बुखारी में एक हदीस है Dementsprechend कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया steht in der Shara, hat के बाद हाथ साफ करने से पहले Zainul Abidin, Walillah Shah Sahab in seinem Kommentar zu Sahih Bukhari geschrieben, zum Thema Finger ablecken. बुखारी में Da steht, dass Hazrat Sayyid Dr. Mir Muhammad Ismail Sahib zitiert, es gehört zur Erfahrung aller weisen Ärzte und Mediziner, dass die Finger der menschlichen Hand eine besondere Kraft des Tastens besitzen. Wenn wir beispielsweise die Weichheit eines Stoffes prüfen wollen, können wir dies nur mit den Fingern erfühlen. Zwar ist der gesamte Körper mit dem Tastsinn ausgestattet, doch wenn wir etwas mit den Füßen statt mit der Hand die Weichheit ertasten wollen, wären wir nicht vollends erfolgreich. Es gibt eine spezielle elektrische Wirkung, die nicht nur auf die Hand, sondern bis in die Finger hineinreicht. लेकिन हाथ के सिवा मसलन पैर से अगर मुलायमत का अंदाज़ा लगाना हो Die Finger haben eine besondere Verbindung zu den Augen, welche ein Instrument der Fokussierung sind. Deshalb richten jene, die sich in geistiger Fokussierung üben, ihren Blick intensiv auf die Finger der Person, auf die sie einwirken. So fokussieren jene, die Mesmerismus anwenden, ihre Blicke vorwiegend auf die Hände der Person, um durch die Finger ihre visuelle Wirkung auf das Medium zu übertragen. मामूल यानी जिस पर तवज्जो का अमल कर रहे होते हैं उसकी उंगली Auf diese Weise können sie die gewünschte Wirkung erzielen und in ihrem Vorhaben erfolgreich sein. Ebenso entfalten Medikamente, die von Hand zubereitet werden, eine stärkere heilende Wirkung. तासीरात खातर था Heutzutage wird zwar alles maschinell hergestellt, doch zu jener Zeit behaupteten sowohl Ärzte als auch traditionelle Heiler genau dies. Dr. Ismail Sawat, ein hochgebildeter Chirurg und Arzt, und vertrat ebenfalls diese Ansicht. Wenn man solche Medikamente sagt, er sind wirksamer als jene, die maschinell gefertigt werden. Nach genau demselben Prinzip fällt beim Essen der Blick des Menschen jedes Mal, wenn er ein Bissen mit dem Finger aufnimmt, auf die Fingerspitzen. Wenn der Mensch also nach dem Essen seine Finger ableckt, ohne die Füße oder Hände zu waschen oder sie an einem Tuch abzuwischen, ist offensichtlich, dass diese Essenz über das an den Fingern haftende Fett in den Magen gelangt. Dort stärkt es die Magenfunktion, also die Verdauung, wodurch das Essen schneller verdaut wird. जब इंसान खाने के बाद पानी से पैर धोने या कपड़े पोंछने पैर धोने या कपड़े पोंछने के बगैर उंगलियों को चाट ले Dies war die Theorie gewesen इंसान के मेदे von Ärzten und Heilern der damaligen Zeit. Ich weiß nicht, ob die heutigen Ärzte vielleicht dagegen sind, aber jedenfalls erklärte der heilige Prophet, dass es durch und durch nützlich ist, nach dem Essen, was den Händen haftet, abzulecken. In einer Belieferung in Sahih Bukhari heißt es, आज मुझे कहीं इसके खिलाफ होंगे डॉक्टर लेकिन बहरहाल आंस ने फरमाया कि खाने के बाद जो हाथ लगा होता है उसको فَلَا يَمْسَ يَدَهُ حَتَّى يَلْعَكَهَا أو يلئكها. Er soll seine Hand nicht abwischen, bis er sie nicht abgeleckt hat. Oder er sagte, bis er sie nicht ablecken lässt. यमसा यदहु हत्ता यलाकाहा Kommentatoren यलाकाहा व युलिकाहा Kommentatoren haben bezüglich des Ableckenlassens durch eine andere Person geschrieben, dass damit gemeint sei, man solle die Finger von einem Diener oder seinem Sohn oder anderen Person ablecken lassen, die sich davon nicht ekelt. Doch welche Notwendigkeit besteht dafür? Derjenige, der das Essen verspeist hat, kann sich doch selbst ablecken, sagte Sur. Die Verfasser von Kommentatoren versteigern sich manchmal völlig in abwegige Erklärungen. Wie dem auch sei, es ist unangebracht und widerspricht der menschlichen Würde, jemanden anderen aufzufordern, seine Finger abzulecken. Es kann jedenfalls bedeuten, dass man nach dem Essen seine eigenen Finger ableckt und reinigt, dass man auch diejenigen, für die man sorgt, dass man sie erzieht und dazu hinweist. So können sie von den medizinischen Vorteilen und anderen Zwecken profitieren, die dieser Anweisung des heiligen Propheten verborgen sind. और अपने ज़ेर कफ़ालत और ज़ेर तरबियत अफराद को भी बताए कि वो अपनी अपनी उंगलियां चाट कर साफ कर लें ताकि Über die Sauberkeit in der Moschee, auch dem ging der heilige Prophet zusammen immer nach. Es heißt in einer Überlieferung von Hazrat Jakub, dass der heilige Prophet sallam, सफाई über den direkten Schmutz in der Moschee ihn immer säuberte. Also damit gemeint, dass er etwas an einem Stock dran gemacht hat und damit reinigte. मस्जिद में आने वाली गर्दो गुबार को एक छड़ी से साफ किया करते थे यानी Hazrat Abu Huraira berichtet, छड़ी के आगे कोई कपड़ा वगैरह लगाकर उसे झाड़ पोंछ करते
Gabriel saß beim heiligen Propheten zusammen. Der heilige Prophet blickte auf den Himmel und er sah, wie ein Engel herabkam. Gabriel sagte, das ist der Engel, der seit der Tag der Geburt noch nie hierher gekommen ist. Als der Engel herabkam, sagte er, O Mohammed, Ihr Herr hat mich zu Ihnen gesandt. Allah fragt, ob er Sie zu einem Prophetenkönig oder zu einem Prophetendiener machen soll. Gabriel sagte, O Mohammed, seien Sie demütig vor Ihrem Herrn. Der heilige Prophet sagte, mache mich zu einem Prophetendiener. Das war die Natur des heiligen Propheten, auch wenn es Gabriel nicht gesagt hätte, hätte er das geantwortet. Dies versteht seine Lehre und erklärte seinen Anhängern auch stets. Ich bin doch nur ein Mensch und Gesandter. Wie dem auch sei, die Bedeutung dieser Überlieferung ist, dass er bei dieser Gelegenheit voller Demut antwortete, er wolle kein König und Gesandter sein, sondern vielmehr ein Diener Allahs, ein bescheidener Mensch und sein Gesandter sein. Genau das wird auch in unserem Kalma zum Ausdruck gebracht. Wie demütig ein wahrer Muslim sein sollte, zeigt eine Überlieferung von Iyaz bin Himar. Er berichtet, dass der heilige Prophet sagte, wahrlich, Allah hat mir offenbart, dass ihr Demut üben sollt, damit niemand den anderen unterdrückt und sich niemand über den anderen stolziert. Sein wahrer Diener, der verheißene Messias, ermahnt uns mit den Worten, der Mensch ist selbst ein Demütiger und wurde für die Demut auch geschaffen. Ich habe den Menschen nur geschaffen, damit sie mir dienen. Hochmut ist alles selbst erleuchtet. Wenn der Mensch diese Fassade ablegt, wird in seiner wahren Natur nur noch Demut sichtbar sein. Um uns zu ermahnen und den Rang der Demut des heiligen Propheten zu beschreiben, führt der verheißene Messias aus, Allah ist äußerst gnädig und barmherzig. Er umsorgt den Menschen auf alle erdenklichen Arten und erweist ihm Barmherzigkeit. Gerade aufgrund dieser Barmherzigkeit sendet er seine beauftragten Gesandten, damit sie die Menschen dieser Welt aus ihrem sündhaften Leben erretten. Doch Hochmut ist eine überaus gefährliche Krankheit. Einem Menschen, in dem sie heranwächst, droht der spirituelle Tod. Ich weiß mit Gewissheit, dass diese Krankheit schlimmer ist als Mord. Ein arroganter Mensch wird zum Bruder Satans, denn es war eben jene Arroganz, die Satan erniedrigt und verstoßen hat. Deshalb ist es eine Grundvoraussetzung für einen Gläubigen, dass er frei von Arroganz ist und stattdessen von Sanftmut, Demut und Bescheidenheit geprägt ist. Dies ist ein besonderes Merkmal des Beauftragten Gottes. Sie besitzen ein unübertroffenes Maß an Bescheidenheit und Demut. Und diese Eigenschaft war beim heiligen Propheten im höchsten Maße ausgeprägt. Ein Diener des heiligen Propheten wurde gefragt, welche Bindung hat er zu ihm? Er sagte, die Wahrheit ist, statt dass ich ihm gedient habe, hat er mehr mir gedient. Allahumma salli ala Muhammadin wa barik sallam, innaka hamidun majid. Dies ist das Vorbild an Moral, an hohen moralischen Eigenschaften und Bescheidenheit. Es ist auch eine Tatsache, dass sich unter den Nahestehenden meist die Diener befinden, die ständig um einen herum präsent sind. Wenn man also das Beispiel der Demut, Bescheidenheit und der Geduld von jemandem beurteilen möchte, kann man es am besten durch sie erfahren. Manche Männer oder Frauen reagieren sofort aufbrasend, wenn ein Diener auch nur einen kleinen Fehler unterläuft und fangen an, auch sofort zu beleidigen. Und auch wenn zum Beispiel bei einem Essen etwas zu viel an Salz ist, fangen sie an, die armen Bediensteten zu beleidigen. Mit anderen armen Menschen hat man es dann zu tun, wenn sie von Hunger geplagt sind und nur von trockenem Brot überleben müssen. Doch diese Wohlhabenden kümmern sich nicht um sie, obwohl sie von deren Zustand wissen. Sie stellen sie auf die Probe, wenn sie als Bittsteller zu ihnen kommen. Wenn ein Armer zu einem Reichen kommt, um etwas zu erbitten, setzt Allah den Reichen einer Prüfung aus. Wahre Tugend zeigt sich erst dann, wenn man ihre Bedürfnisse erfüllt. Allah ist der Schöpfer jedes noch so kleinen Atoms. Niemand kann sich mit ihm messen. Erst im Umgang mit den Armen lässt sich bemessen, in welchem Ausmaß jemand Gottesfurcht besitzt oder
jeglicher Gottesfurcht ist und welchen Anteil er daran nimmt oder nehmen wird. Wie groß die Gottesfurcht einer Person ist, zeigt sich in ihrem Umgang mit den Armen und nicht daran, wie sie wohlhabende Menschen behandelt. Möge Allah uns dazu befähigen, den Lehren und der Sunna des heiligen Propheten zu folgen, die Pfade der Demut zu beschreiten. Nach dem Gebet werde ich auch ein Totengebet in Abwesenheit leiten von Malik Daud Muhammad Saab, Sohn von Muhammad Isaaq Saab aus Viharari, der zuletzt in Karachi lebte. Er ist vor wenigen Tagen verstorben in Al-Rajiun. Durch die Gnade Allahs Musi, sein Großvater Muhammadin Saib stammte aus dem Dorf Bantwala im Bezirk Sialkot. 1914 legte das Bett auf die Hand des zweiten Khalifen ab. Malik Daud Saib selbst wurde die Ehre zuteil auf lokaler Ebene als Sadr Jamaat, als Sekretär Mal und auch in der Majlis Ansarullah zu dienen. Er hinterlässt 3 Töchter und 4 Söhne. Einer seiner Söhne ist Muhammad Akmal Saib, Missionar und dient in Gambia, Rabbi Silsila. Aufgrund seines Dienstes konnte er nicht am Totengebet seines Vaters teilnehmen. Ihm dieser Sohn Rabbi Akmal Saib schreibt: Er sagt, mein Vater war ein sehr gutmütiger, fröhlicher und lebenslustiger Mensch, hatte großes Verlangen nach Tabligh. Wann immer er zu seinen Ländereien in Sindh reiste, suchte er nach Gelegenheit, um Aufklärungsarbeit zu leisten und vermittelte den Menschen dort die Botschaft. Solange in Pakistan noch keine strengen Gesetze erlassen worden waren, trug er stets Broschüren bei sich, betrieb unaufhörlich auf Aufklärungsarbeit und hatte dadurch großen Einfluss auf viele Menschen. Er war äußerst gastfreundlich jedem Gast gegenüber, ob aus der Zentrale oder einem anderen Besucher, empfing und bewirtete er immer großzügig. In seinem Haus hat er ein Namaz-Center gegründet, solange sie kein eigenes hatten, und legte dort das Bajamat fest. Nach dem Fajr-Gebet pflegte er immer den Heiligen Koran mit lauter Stimme zu rezitieren. In seinem Zentrum kamen auch Menschen aus anderen Jamaat, um das Jumma-Gebet zu verrichten. Und er sagte auch immer, wenn ihr zu den Feldern geht, ich gehe zu meinen Feldern und verrichte dort an allen Ecken Nafel. Und der Grund ist, dass Allah Ta'ala dadurch auch meine Felder segnet und ich auch manchmal doppelt so viel Nutzen davon habe. Er hat ein Haus im Dorf gemacht und sagte zu seinen Kindern, dass er den Wunsch hat, dass er das Fest der Jamaat gibt und daraus ein Jamaat-Zentrum wird. Er war sehr stets gastfreundlich, diente auch sehr den Menschen und war der Jamaat gegenüber immer sehr dienstvoll, hörte immer die Khutbah. Möge Allah mit ihm zufrieden sein. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.